Na descrição, gente. Então, eita, pegue esse noob é bom, hein? Eu vou esperar com vocês, gente. Esperem aí que eu não tô afim de esperar não. Gente, eu tenho que ficar saindo. Aber die neueste Innovation von Snell, die sehen Sie hier. Das bin nämlich ich. Ich. Der neue Massenlaris. Zufriedenheit. Ab sofort werden sich um Massenlaris und ich persönlich um Ihre Fragen kümmern. Damit sich besagen. Und wenn bei Ihnen irgendetwas nicht richtig läuft, dann läuft irgendetwas nicht richtig. Wenn Sie mit einem Produkt nicht hundertprozentig zufrieden sind, dann sind Sie mit einem Produkt nicht hundertprozentig zufrieden. Und damit Sie mich nicht erreichen, keine Mailadresse. 11.de und da 1111. Unfair und nicht transparent. Ich bin Massenladen. Was bin ich haben? Ich mach's. Da. Seit 16 Jahren arbeite ich bei Snell. Ich war dabei. Eita.
Stay calm, there's a figure in the hall. Stay calm, keep my wits and stay alive. Wish I had a 9 to 5. There's a stranger in us all. Stay calm, every hair is on its end. That's fine, I'm fine, feeling my adrenaline. That's fine, I'm fine, I can keep away the creeps safely from my swivel seat. Something's crawling through the vent. That's fine.